Ja, du salve, meine Freunde, herzlich willkommen zu Tag 2 in Portugal. Ich und Gabrielito gehen jetzt auf Pirsch. Wir sind unterwegs, wir nehmen euch mit. Let's go. Bad, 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 bad. Anyway, them see me, me big gun, them a chat. Bad, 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 bad. Busting up the place with me style. Bad, bad. What kind of thing that style where we fling back passion? Copa Chocolate! Copa Chocolate! Ihr habt so brutal schön da, Bro. Ihr habt so brutal schön. Oi, soy Sandro, tú es Gabriel. Oh, soy Gabriel. Oi, Gabriel. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, Gabriel? Schau jetzt da, der Gabriel. Race Car, Rally Car Gabriel. O que eu trouxe em style, trouxe em shine pra balançar. Yeah. E eu que eu sou de dope, tu és de corpo, eu vou fumar. Yeah. Eu não sigo a bala, eu sou a bala da tua cama. Parking. Insert Moedas. Also wir sind jetzt angekommen in Aveiro. Kann man sagen lassen, das ist eine Stadt relativ nah am Meer. Wie nah sind wir jetzt am Meer? 10, 15 Minuten, also relativ nah am Meer. Und es ist bis jetzt mega schön da, wir sind kurz durchgefahren. Es hat so Flüsse, die wie in Venedig so durch die ganze City gehen, wo so Schiffli fahren. Gehen wir so Schiffli fahren? Yes, sir. Let's go! Wow, I really like this view, Gabriel. Ich finde so Städtli-Vibe richtig geil, Bro. Es sieht hure herzig aus, es sieht mega ruhig aus, bis auf das scheiß Pieps-Ding, das jetzt hier die ganze Zeit abgeht. Da ist jetzt zum Beispiel so ein Fluss, wo die Schiffli da hinten durchfahren. Schon sehr, sehr, sehr schön. Alle Aufnahmen, die Zoom haben, kann ich nicht brauchen, weil ich habe gerade ChatGPT gefragt und DJI 3. Der Zoom, was sie macht, ist einfach, sie tut einfach das Bild vergrößern. Aber sie tut nicht wirklich zoomen. Keine Ahnung, wie das genau läuft. Bro, die sind alle am Arsch da. Bro, die sind alle am Arsch da, dass sie das Bild können machen Schau, jetzt gehen die anderen zwei. Sie kommen nicht am Arsch an. Hast du einfach um erklären. Am Rest schauen, machen. Willst du mich filmen? Komm. Jetzt gibt es ein richtiges Touri-Bild. Schau, jetzt kommen die Chinesen wieder. Jubel! Ich liebe Chinesen auch. Both of you, like that. Both of us? Yeah. Okay, perfect. You can just hold it because it's Hold filming. it and put it here, right? No, you don't have to press. It's You can just already film. filming. It's filming. It's Oh! Okay, bro. Should I take a picture of you as well? Yeah. Yeah. Okay. Do you want it like this or like this? Okay. Bro, heb schnell. Sandro auf Mission, Profifotograf hier. Profifotograf. Sandro macht das sehr gut. Okay. Perfect. Smile. Yeah. Say bom dia. Perfect. Is that good? Yeah. Thank you very much. Have a good night. Where are you guys from? Good night. Oh, okay. Enjoy your stay. Thank you. Thank you. Bye. Best Friends haben wir gerade gemacht. So cool. Einfach Amerika, richtig Bro, geil. einfach Amerika. Bro, der hat nicht so amerikanisches Englisch. Der Vlog wird Fiebertraum. Bro, ich liebe so Gässli. Ich finde das richtig geil. Ich finde das ultra, ultra schön. Wir haben jetzt 12:30. Siesta Time. Sagen dir anders oder anderster? Anders, Bro. Anderster. Anderster. Anderster anlegen. Die amount of Bacalhau ist insane. Ich bin nicht so der Fischfan im Fall. Ich einmal eine allergische Reaktion hatte oder zweimal Pangasius und zweimal wirklich Knockout gsi bin und dachte, ich stirb jetzt, bin ich Fisch mega so Lachs, voll geil und so. Gewisse Fischstäbchen auch. Ich habe dann wirklich so brutal Magenkrämpfe und Schwindelanfälle und so gehabt. Darum esse ich kein Pangasius mehr und bin auch mega heikel so bei Fischstäbchen. Ich muss immer schauen, welcher Fisch ist es und alles und so. Eu procurei culpados em todas as esquinas. Acusei o destino, acusei as rotinas. Mas hoje o silêncio faz-me um espelho de prata e vejo a verdade. Que a Wie sind wir jetzt da gelandet? Mit einer Karte und einer Zahlung. Mit Karte und Zahlung. So sieht das da nachher aus, wenn wir da hinten fahren. Jetzt haben wir es uns da mal schnell gemütlich gemacht. Und in 5 Minuten geht es etwa los. Heute sind wir in Venedig, nicht in Portugal. Sind wir in Venedig? Das ist Venedig. Wir sind kurz auf Italien geflogen, spontan. E eu olhando para o lado, distraído no nada, no que ficou por dizer e por fazer. Unsere Tour hat gestartet. Ich habe noch nie so ein Touri-Feeling gehabt, Bro. So ein Hardcore-Touri-Feeling, wenn ich jetzt gerade habe. Geil. Das Dancing Lessons. Alle machen wirklich TikTok-Dances. Não conoce. Onde está a voz que a minha alma não entende? O arrependimento é a única companhia, a certeza amarga do dia. Also er hat uns jetzt gerade erklärt, an vielen Orten du so Flüsse hast und das sind alles Süßwasser, aber da ist es speziell, dass das Ganze Salzwasser ist. Natürliche Kanäle, die geformt worden sind vom Meer. Und das hat ganz viel mit Salzindustrie auch da zu tun. Salz, was da gewonnen haben. Eu tinha tudo nas mãos e deixei escorrer. E agora a saudade cobra o que eu não soube ter. Fui eu que te perdi e não te soube travar. Este é o fado. Wir haben uns nach der Bootstour jetzt in der Resti gefunden. Was hast du bestellt? Ich habe bestellt grillierten Lachs. Und ich habe bestellt Prego no Prato. Prego no Prato. Prego no Prato. Was auch immer das ist. Das ist das, was ich bekomme. Fleisch, Spiegelei, Pommes, Gemüse, Reis. Du hast Lachs. Runde 2 mit dem Copa Chocolate. Copa Chocolate. Was ist das? Das sieht Das ist brutal aus. Pulverblaschen. Kekskuchen. So Kekskuchen. Darf ich probieren? Ja, ne? Darf ich das oder spitz? Richtig süß. Taste Test. Ist geil. Bro, das ist verdammt geil. Ist gut, Schokimus. On God. Das beste Schokomus, was ich je habe. Ich habe schon viel Schokomus gehabt. Wirklich? So Toblerone-Mousse, aber das ist crazy. Wow. Wir haben da gerade so einen richtig, richtig schönen Park gefunden. Park da Cidade, Cidade. Wie spricht man das aus? Cidade. Cidade. Was läuft da vorne? Oh mein Gott. Quando a noite cai no Tejo. Also Aveiro haben wir jetzt gesehen. Ich muss sagen, das ist echt, echt eine mega schöne Stadt mit dem Fluss und der, oder den Flüssen, die durch die City gehen, den kleinen Hütten, alles neu gebaut, alles farbig. Ich liebe das Ganze. Jetzt gerade der Park, den wir sehen. Es wirkt einfach, als würde da alles viel mehr leben. Das ist etwas, das fehlt irgendwie in der Schweiz. Oder ich merke einfach, es ist ganz, ganz anders. Ich habe es vorhin mit dem Gabriel diskutiert. Irgendwie wirken die Leute da viel glücklicher. Und so auch der Kontakt mit Mitmenschen ist viel viel schneller und viel unkomplizierter da. Weißt du, in der Schweiz sind alle so grimmig und so. Ein bisschen andere Perspektive vom Leben. Ja, das auf jeden Fall. Jetzt gehen wir an den Beach. To the beach. Beach. Bro, wie lange bin ich schon nicht mehr am Sandstrand gewesen? Wir sind jetzt da in Playa Costa Nova. Ah, Bro. Sind jetzt noch gerade beim Gabriel und seinen Verwandten gewesen. Die Cousine von deiner Mami, gell? American Native. American Natives. Ich muss sagen, es war spannend gewesen, sich mit denen zu unterhalten. Auch wenn er 90% von der Zeit haben sie auf Portugiesisch geredet, aber mit mir haben sie Englisch geredet. Ich finde das mega spannend, mich mit Leuten austauschen aus anderen Ländern, die anders leben als wir. Habe ich richtig, richtig geil gefunden. Jetzt gehen wir etwas mampfen. Ja. Schaut, wie er ausräumt. Meine Batata so. So, hey. Portuguese BK Taste Test. Mac Royal Bacon. Schmeckt's? Schmeckt genau wie in der Schweiz. Wir haben übrigens 20 vor 9 und es ist wirklich arschhell. Share Bucket. Da hat normale Nuggets drin. Taste Test. Schmeckt. Die sind ein bisschen weicher als bei uns. Dann, was sind das drin? Tenders. Sind die Delights steht drauf. Sind auch easy. Dann so da. Wings, so ist es ausgesehen. Scharfe. Normal. Normal, gell? Das sind easy, das sind Wings. Ganz normal. Ich dachte, ich würde viel mehr Unterschied schmecken zu der Schweiz. Ganz normaler Packag. Gerade Portugiesisch. Packag Portugiesisch. Bad, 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 bad. Bustin' up the place with me style. Bad, bad. What kind of thing that style where we fling back? Passion and the position, the gal them a fi bring that. Bad, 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 bad. Bustin' up the place with me style. Bad, bad.